Déi vielleicht sinn se wieder gegangen, ech denke, was ech 4 Joer alt, dann 5 Joer. 4 Joer geschlofen. Oh, dann misst go mal was du nach Lande. Aktuell ein Zuschauer, ich glaube, das bin ich. Ja, das bist du, ja. Jetzt hören wir es dann wahrscheinlich in 2 Minuten. Kannst du so ein rotes Ding nehmen, aber. Déi vielleicht sind se wieder gegangen, ech denke, was ech 4 Joer alt. Kann doch das dritte da drauf. Ja, du musst es Oh, dann misst go mal was du nach Lande. Nicht im Bild sein. Du bist jetzt aber im Bild. Beruhigen. Ja, das ist Schon cool, dass du ins Geld gekommen bist. Ja, schon. Krass. Penis ist gar nicht. Sie ist im Schlafen gewesen. In 2 Minuten kannst du so ein rotes Ding nehmen, aber. Déi vielleicht sind se wieder gegangen, ech denke, Ich kann es zum Livestream. Es ist das so dritte da drauf. Ja, du musst Livestream ist so lustig. Wieso schaut jetzt auch im Livestream zu? Ja. Du bist jetzt aber Es gibt sicher so eine Wir hätten eigentlich jeder grusige Podcast-Aufnahme live streamen. Ja, das könnten wir eben machen. Nein, nicht live streamen, einfach nachher das Video. Mal! Nein, nicht live, nicht live. Wieso nicht? Ja, wann ist das am? So am Freitag machen? Ja, das ist mega dumm. Ja. Vor allem, wer wird das schon schauen? Wieso nicht live, wenn wir Scheiße reden? Komm schnell. Also Schnell, den Nadel anrufen. Das wäre übrigens das Tobi Keller Telefon. Aber. Das ist kaputt. Nein, das hat keinen Empfang irgendwie. Das Hobbyphone. Ich könnte vielleicht Tobi Keller. Jetzt kannst du schauen, wie es gerade durchläuft. Schau. Zurück. Oh, jetzt muss ich schauen, jetzt kommt sie gerade nicht raus. Nein, du musst da reinbleiben. Ja, sonst tut man sie heim halt. Dann mach mal die Tür auf, schau, was sie will. Dann schau mal, ob sie rausrennen will. Du musst schauen, oder? Dann können wir ein bisschen umschauen. Das sind nicht der Boden. Oh, da schießt die, kann selber laufen. Ja, stimmt, wir sind ganz alleine. Ich mach was ich will. Ja, jetzt müssen wir einen dummen Witz erzählen. Okay. Es war ja mal einmal gewesen. Du jetzt erst weiter. Der hat zwei. Kleine Dicke. Kinder. Wollen haben. Darum Ist er gestern zu einer dicken Frau gegangen. Und hat ihn ausgepackt. Okay, und dann hat sie angefangen zu schreien, weil er hässlich gestinkt hat. Aber dann hat er gemeint, das ist ja genau die gute Sache dran. Weil. Ein bisschen stinken muss es. Hey, ihr stört unser Spiel. Ich glaube, es ist am Schlafen, ja. Wer jetzt? Nadine? Ja, sie nimmt nicht ab. Sie hat vorhin mal gesagt, sie will pennen, aber ist egal, dann fangen wir an. Im Zug sein. Nein, er hat nur geglaubt, dass er im Zug Sie ist. hat gesagt, sie kommt auf den Zug. Aber sie hat auch irgendwann vorher gesagt, sie geht schlafen. Ihr habt im Fall voll unser Geschichtlich kaputt gemacht. Ist jemand zuhören? Schreib mal mit Lian zu, dass soll wenigstens den Stream kommen oder die Lian. Bis jetzt noch niemand. Amelia? Ich schenke mich an. Hobbykellerleute kommen online. Hat sie es nicht lustig gefunden? Morgen war mega chill gewesen, bis es Sven raus ist. Sven, wieso bist du raus? Die Mimi darf sie das schon halten. Mimi darf sie das schon halten. Soll sich das anfühlen? Hey, mach mal ein Reel. Kannst du nicht aus dem. Oh, du bist so ein Spaß. Kannst du nicht aus diesen Zuschnitten zusammen Zeug die YouTube Shorts machen? Mal vielleicht schon. Aus welchem? Was haben wir gemacht vorher? Ja? Eine gute Geschichte erzählen. Ja, so wie das One-Word-Spiel, einfach nicht mit einem Wort, sondern. Nein, aber es sind zwei Leute. Mir und jemand anderes. Jetzt. Jetzt ist jemand Bist du da. sicher? Ich glaube, es sind wir. Vielleicht bin so ich mit dem Aber- Handy. Bist du mit dem Handy rein? Ja, kurz. Ah nein, die anderen können sie. Ja, das sollen wir mal schauen. Easy. Es kommt ja eh nicht drauf an, wir machen es ja eh einfach Für uns. Formalität. Ja, schon hocken. Und ich finde es noch cool, dass man es dann nachschauen kann. Dann sind wir so ultra transparent. Transparent. Jemand drittes ist dazugekommen. Oh, edel. Eigentlich muss ja der Freddy. Also, Freddy müsste auch noch. für die, die es kennen, ein Update. Der Freddy hat es nicht geschrieben. Auch. Ah, warte, das gibt es einfach gar nicht. Das gibt es erst seit der ersten Folge. Nächste Folge. Titi. Ja, das Mikrofon, jemand hat schon gefunden, das Mikrofon sehr gut. Ja, Chef, das ist der gesagt. Jan oder der Green Tiger? Ja, das kann die auch sein. Ist der Gecki? Bist du Jan? Dann sag ja. Scheiß Keck ab. Das ist du! Für das, schau, für das extra zeigen, dass sie krass sind. Wie wir schön drei von denen haben. Haben wir einmal nicht auf Öko gemacht. Ja, eben nicht. Also, du, wenn wir anfangen? Dann Easy, ja. Mimi, komm. Ich bin mal noch schnell im Background. Im Background, okay. Jetzt muss Nein, ich grad schauen. tu's da. los. So. Mhm. Hört man Katze? Ja, sicher können wir Ich glaube, es ist schon. Nein. Aber ist nicht so wichtig. Ah nein, warte jetzt da. Wie die rumgebackt da. Whisky, komm. Es reizt noch die Kamera, aber musst schauen. Easy, herzlich willkommen offiziell zum Anfang von unserer Mitgliederversammlung 2023, die zweite Mitgliederversammlung. Die zweite? Ja. Ja, letztes Jahr war die Gründungsmitgliederversammlung, war die erste gewesen. Aha, so. Und den haben wir Jetzt auch ist die gestreamt, zweite. oder? Die haben wir auch gestreamt. Kann man Das ist so nachschauen. gut. Ich habe das letzte geschaut und das Meme ist voll fertig gemacht worden. Weil du hast gesagt, irgendwie, ich habe gefragt, wer jetzt Präsident werden will oder so. Und nachher hast du gesagt, hm. Und nachher also, nein, das Mimi. Und jetzt, wer ist Präsident? Das Wen? Ja, genau. Jetzt einstimmig gewählt. Fast einstimmig Muss gewählt. immer einstimmig gewählt werden? Nein. Scheisse. Easy also. Zuerst. Korruption. Eigentlich kann ich es ja euch erklären, was ich den Leuten erkläre, weil ihr habt ja eigentlich auch nicht so Ja, du Ahnung. musst es erklären, du musst die Leute gar nicht beachten. Also, ich wollte mit dem Kunstkeller, mit den Kunstleuten, wo wir das Event gemacht haben im Holenstein, habe ich wollte Mikrokulturförderung beantragen. Es hat irgend so ein Event gegeben für zum Mikrokulturförderung, so für Kunst, für Kultur. Und dort habe ich mich angefragt, habe ich nach der Hobbykeller irgendwie eingereicht und dort sind wir leider nicht zugelassen, Wieso nicht? weil in unseren Statuten stehen so noch weitere Vereinszwecke, nicht nur Kulturförderung, sondern eben auch die Gemeinschaftsräume machen und so. Und anscheinend ist das nur für nur Kulturförderung gewesen. Ist in unserer Gemeinschaft keine Kultur? Ich weiß es nicht. Sie haben einfach gefunden, nein, das entspricht nicht dem Ding. Und ich bin zu spät gewesen, um noch etwas dort mehr auszuhandeln. Darum können wir beim Migros Vereinsförderung nicht mitmachen, aber... Aber eine Zwischenfrage. Hast du einen Rechtsschutz? Was also ist... der Verein. Aha. Versicherung. Nein, bis jetzt nicht. Dann müssen wir eine machen. Ja, das müssten wir dann für... Also wenn... Für die Geräte, die da drin sind, ja. Du musst eine Hausratversicherung. Hausrat und Rechtsschutz. Aber ich rede von einem Rechtsschutz, dass wenn du irgendetwas machst. Ah ja, oder wenn irgendjemand Wenn wir etwas klaut, irgendeinen dass wir ihn Scheiß machen, oder was? anzeigen können. Aha. Oder ja, wenn ihr uns jemand anzeigt, dass wir ein Ding zur Verfügung gestellt bekommen. Okay. Ja, das können wir schauen. Willst du das schauen? Ja, ich kann es schauen, ja. Easy. Also, einstimmig angenommen. Aber die Idee ist jetzt, dass wir eine Art Das wird aber nicht dick mit diesen Dingen. Dann haben wir schon allgemein zum Thema Förderungen bekommt, so Anträge, nicht nur als Verein, sondern auch als Künstlerinnen und Künstler, will ich mal einen Workshop machen. Irgendwie mit der Gemeinde oder so. Und dass wir irgendwie eine Art dann mit allen interessierten Leuten können irgendwie so ein Event machen und die lernen dann von irgendjemandem, der in der Gemeinde zuständig ist, wie dass man die Förderungen eine Art macht und was das man muss beachten und so. Das ist so die Idee. Das werden wir dann. Aber das, ja, das ist dann so Planung und so. Sie ist, Das kommt im Chat, was für eine Tierquäler. Ja, sie ist richtig hässig. Ja. Sie ragt richtig hässig. Mann, willst du sie nicht rauf tun? Ah, Achtung. Oh, sie ist Nein, ah. Oh, Schon gut. sie ist abgehauen. Wenn jemand sagt, Achtung, dann bewege ich mich nicht mehr. Setz dich. Wir haben Zuschauer bekommen. Was haben wir Zuschauer? Nicht Zuschauer, da, Menschen. Ja, wir haben uns vermehrt, ja. Das Nadine ist gerade reingekommen, nachher ist die Katze, die ihr noch gar nicht gesehen habt, rausgefetzt. Ja, gib mal Whisky. Katz. Gib mal Katze für einen Jan. Oh no. Sie hat keine Lust. Sie ist von uns die haben bis daheim mitgekommen. Sie ist ein Psycho. Ja. Über die Hauptstraße? Das ist wie Ah ein nein, man Hund. muss nicht Nein, über die wir- Hauptstraße. Sie ist uns auch nachgelaufen die ganze Zeit. Dann haben wir gesagt, ja, wenn sie bis oben nachläuft, dann müssen wir sie aber auch reinnehmen. Aber es gibt Geld. Nadine, du kannst nachher da hier hocken. Auf dem besten Stuhl. Das ist nur für Podcast-Member, das Sofa. Ja. Und für das Mimi vor. Stammplatz. Yes, also jetzt kommen wir zum wichtigsten Teil. Wir müssen miteinander die Jahresrechnung genehmigen. Das habe ich da vorbereitet. Ah, nein, habe ich nicht mal da. Jetzt machen wir halt einen fetten Bildschirm gehabt, Mann. Sehen die Leute das überhaupt, was du da Ja, zeigst? die Leute sehen das. So, warte, wir sind da unten irgendwie, das heisst etwa so. Also es ist ja so, es ist mega kompliziert. Ich habe einfach alles ausgefüllt, was ich nicht gewusst habe mit dem Geld, das ich selber schon reingebuttert habe. Und darum sind wir bei null rausgekommen nachher. Zeig mal. Also. Beiträge aktive Mitglieder sind 950 Franken in dem Jahr. Was? Das ist all das, all denen, wo ich den Mitgliederbeitrag gespeist habe. 900 Stutz. Ja. 900? Ja. Ja, es sind schon ein paar. Und nachher Beiträge, aber die freiwillige Beiträge von Mitgliedern, das ist das, was ich gezahlt habe. Und dann kommen wir auf 3350 Franken. Und du hast das auf Null gebracht. Ja. Ja. Ja, weil er sich als freiwilligen Ich einfach- Beitrag von Mitgliedern nimmt. Ja, ich habe einfach den Rest, ich habe einfach all das, was wir dieses Jahr ausgegeben haben, wo nicht Ja, mega, wie du sie also, heisst, ist... wo irgendwie wichtig war, habe ich nachher einfach als meine eigenen Beiträge reingetan. Tschüss, Mimer. Wir tun dich nachher in den Vorstand hineinwählen, wieder keine Angst. Ich glaube, man muss, ich bin mir nicht sicher. Ja, normalerweise macht es, glaube ich, schon noch Sinn. Ja. Und nachher haben wir da in dem Event vom Kunstkeller haben wir 1102 Franken eingenommen. Ciao. Tschüss. Aber es wird einer verteilt. Und aber, ja genau, es kommt dann da unten. Und 3000 Franken haben wir von meinem Papi noch bekommen. Das war schon letztes Jahr gewesen. Also weißt du, das sind immer noch die gleichen 3000 Franken. Und jetzt habe ich da. Aber jetzt sind wir wirklich 30 Mitglieder. Ja, nein, warte, wie viel sind wir? 900 Franken? Wir haben 50, wir haben 50 Franken pro Person. Aha. Das heisst, sind 18, Ah, 19. nein, haben wir 50? Ja. Haben wir 30? Ich habe ja auch gemeint 30. Wir sind voll der schlechte Verein, Alter. Ja, Hätte ich Nein, wir haben mal Du müsstest es ja wissen. Ich weiß es, wir haben Das einmal ist ja gut. in bist der Präsident. Diskussion in WhatsApp haben wir mal Diskussion gehabt, wo wir so drüber abgestimmt haben, okay, machen wir 50. Ja, stimmt. Gut. Ja, Also. ich habe halt gemeint, wir sagen jetzt 30. Es sind etwa 19, ich glaube es sind 19 Mitglieder, ja. Ja. Und nachher, eben die 3000 haben wir schon vorher gehabt. Und jetzt Ausgaben sind für den Vereinszweck, weil in unserem Vereinszweck steht, wir tun Künstlerinnen und Künstler fördern. Das ist das, was wir gerade wieder denen gegeben haben, die am Event mitgeschafft haben. Die Künstlerinnen und Künstler. Wie viel haben die bekommen? Innen raus. Einfach alles, das Ganze, was wir eingenommen haben, haben wir verteilt. Auf die Leute. Ah, Und nachher haben wir Leistungen für einen Vereinszweck. Die 950 Franken habe ich einfach eine Art reingenommen wegen ah nein, Aufwand, Liegenschaften oder was. Egal, einfach das eine Art. Ich habe das einfach verrechnet mit dem, was ich selber gezahlt habe, für das alles einzurichten und so. Eigentlich habe ich mich selber gezahlt. ja, das machst du gut. Und nachher war noch Raummiete gewesen, 2400 Franken für diesen Raum und für den anderen Raum. Und 200 Franken pro Monat für beide Räume. Und das habe ich nachher eben, das war dann meine Spende gewesen, so. Okay. Freiwilliger Beitrag. Und darum kommen wir schlussendlich auf null, also beziehungsweise auf 3000 Franken, die wir letztes Jahr schon hatten. Das heisst, wir können immer noch 3000 Franken irgendwie, Die von deinem Papi. Die sind immer noch von meinem Aber Papi. du hast 3000 aber wir haben keinen Gewinn gemacht. Wir haben nichts, nein, Wir, wir haben, wir wollen ja auch keinen Gewinn machen. Ja. Aber das größere Problem ist, dass wir verlieren sind. Ja. Ja. Wir hätten verloren, hätten wir unseren Gewinn gespendet. Ja. Ich habe einfach viel, viel Geld reingebuttert. Und wir haben noch nichts bekommen. Aber das ist ja kein Problem. Wir kommen ja nichts über. Ja, nein, wir kommen nicht über. Aber darum können wir jetzt noch nächstes Jahr das Thema Vereinsförderung werde ich angehen. Und wenn wir mehr Mitglieder haben, die dann die Sachen auch nutzen, Dann haben wir mehr Geld. dann haben wir nachher, dann geht es irgendwann vielleicht auf. Dann speist es wenn nicht mehr alle. Dann muss ich weniger Spesen und nachher. Ja, das Sven hat auch gescheit gemacht. Er hat einen Vertrag unterschrieben, wo du musst mega mühsam kündigen. Und dann hat er auch gesagt, ja, der erste zahle ich dir aber. Und dann nächstes Jahr vergiss jetzt immer wieder durch die Rechnung, Mahnung, Zweite Mahnung. Betreibung. Also, Wie viel dürfen wir bei einer Mahnung draufschlagen? Hast du alle Leute aufgeschrieben? Du musst einen Verteiler machen mit Rechnungsadresse und so. Nein, jetzt habe ich ja einfach allen das Also gezahlt. darfst. Ausser zwei Leute, zwei Ehrenleute, haben es von sich aus eine Art gezahlt, weil sie es gebraucht haben. Und den Rest habe ich einfach Ja, übernommen. ich habe einfach So, ein Mikrofon oh, das gehabt. sieht man jetzt alles. Eben, ich bin überfordert. Also, jetzt müssen wir da eine Umfrage machen. Eine Umfrage, Ja. wo wir zwei schauen. Hey, kann ich da nicht? Muss ich das auf dem Handy machen? Nein, hä? Ich glaube, ich muss das auf dem Handy machen. Das ist ja eigentlich kein Problem, weil dann wird es niemand sehen. Ist doch gleich. Ja, eben, weil vorhin hat er gesagt, oh nein, es kennen alle. Ja, nein, jetzt haben Ja, abstimmen. jetzt haben alle meine Chats Ja, gesehen. vor allem wir mit abstimmen, weil sonst stimmt ja niemand ab, Kollege. Ich habe leider mein Handy nicht. Das ist okay. Du kannst es auch uns sagen, wir wissen es ja. Da, Umfrage. Ich will auch abstimmen. Nehmen wir die Jahresrechnung an. Dürft ihr mir das so machen? Ja, wir entscheiden selber, wie wir das machen dürfen. Glaub. Ja, eben, ich glaube, das ist eine gute Idee. Die wissen nicht einmal, was die Jahresrechnung ist. Jetzt müssen wir nämlich noch die Jahresrechnung da reingeben. Das war schick gewesen. Aber was ist, wenn ich Nein drücke? Dann haben wir das Problem. Dann wird sie halt je nachdem nicht angenommen. Wenn sie nicht angenommen wird, dann muss ich nochmal über die Bücher und das nochmal neu machen und neu. Ja, wieso schreibst du nicht rein, dass wir Minus haben? Ja, ich ha ja das alles gezahlt. Ja, Sonst hätten wir nachher Schulden an mir gegenüber. Ja, ist doch gut. Nein! Okay, Wieso? Ich weiss, was du meinst. Ich weiss, was du meinst. Weil dann, Ist die Rechnung korrekt? Dann würde man nachher sehen, was wir bräuchten. Ist doch transparenter. Ja, nein, ja. Ich habe ja das wollen zahlen. Es war mir ja von Anfang an klar gewesen, dass Ja, ich das klar, zahle. aber es geht ja dann auch um so Vereinsförderung und so, dass sie merken, dass wir am Arsch sind. Ja, aber es ist ja unter freiwilligen Beitrag von Mitgliedern. Ja, okay. Keine Ja, es ist schon so. Ich weiss, was du meinst. Weil sonst denkt man so, ja, 10 Leute haben schon etwas gespendet, die auch so Mitglieder sind, aber eigentlich ist halt alles deswegen gewesen. Mann, was ist jetzt das? Ja, und wie lange müssen wir jetzt warten, bis das abgestimmt worden ist? Ja, einfach. Ja, enthalten sich einfach die anderen. Ja, es enthalten sich alles. Solltest du dir halt mal die Jahresrechnung reinschicken, Kollege. Ja, aber wir hätten das alles schon gesehen. Ist halt auch so ein Da sind bisschen- 28 Mitglieder drin. Ja. Ja, das Ding ist, wir haben es gesagt, dass wir heute machen. Wir haben es 2 Wochen vorausgesagt, wie man muss. Ja, schon. Und wenn sie jetzt nicht rum sind, dann sind sie selber die schuld. Also gesehen von sind einfach nur ihr zwei. Ja, das ist ja gut. Alle anderen nicht ab. Gut. Aber wir müssen schon noch ein bisschen warten. Ja, wir warten jetzt einfach und gehen weiter. Ja, wir sehen ja dann, wenn es nicht nein ist. Das kann ja auch morgen noch sein, ne? Du musst am Morgen beköchern. Nein, wir machen das. Wir tun es nachher in einer Stunde sind wir fertig und nachher ist gut. Kann ich noch anderen? In einer richtigen Mitgliederversammlung, und dann nur die abstimmen, die dort sind. Soll ich jetzt nein? Also wenn ich jetzt nein drücke und ihr zwei ja habt, ist das kein Problem. Dann ist kein Problem. Ja. Willst du extra nein? Hast du Freude, wenn Weil du bist nicht einverstanden, du fändest es besser, wenn Ja, Okay, das ist gut. das ist doch Das richtig. finde ich gut. Ja. Gio? Ich stimme auch für Nein. Ja, aber ich würde ja stimmen. Ja, ich hoffe, ich bin ja drin. Also, Josh ist auch bei ja und bin auch drin. Das ist ein Spaß. Oder dann muss ich sie ja rausnehmen. Ja, ich habe Also jetzt ist ich hab im Moment für Nadine habe ich jetzt noch mein Ja bei auch noch drin. Ja. lassen. Das ist also jetzt ist 2:2. Jetzt ist Ja, 2:2. auf Mimi und auf Elia vielleicht und auf alle Mitglieder warten. Okay. Die Diskussion ist, ob wir eine Art mega, das, was ich reingegeben habe, das, was ich jetzt alles bis jetzt gezahlt habe, ob wir sagen, das ist Schulden, die wir an mich haben, damit es weit transparenter, so ein bisschen ehrlicher ist. Jan ist halt gar nicht in dem Chat, der kann Nein. gar nicht abstimmen. Ja, der Jan ist auch kein Mitglied. Aha, du, ob das sind alles Mitglieder? Nein. Ja, Hä? Was? Mann, Ja, aber seine ist noch Stimme- nicht so organisiert. Im letzten halben Jahr noch ein bisschen. Im nächsten, ja. Seine Stimme. Oder ob wir sagen, ja, ich habe das jetzt alles gespendet und nachher ist das Geld wie bei mir verloren, aber der Hobbykeller hat eine Art, muss eine Art nicht irgendwie Schulden abbauen. Genau. Jetzt, Vorstand und Präsidium bestätigen. Jetzt müssen wir wieder eine Umfrage machen. Präsidium. Ja. Wir sind auch die Einzigen. Ihr wisst schon, wir sind das Dritte. Das Vierte. Respektive das Dritte, weil die haben kein Handy haben. Und dann mit uns drei reden. In einem Livestream, wo niemand schaut. Warte schnell. Ich glaube es wirklich. Warte schnell. Ich glaube es. Ja, wahrscheinlich die Jan ist noch Ciao, direkt bei Katze. dir. Das ist niemand mit ihnen. Scheiße, es ist niemand mit Zuschauer. ihnen. Mann. Ja, okay. Aber ich muss ja gleich so. Ich kann ja nicht einfach. Ich kann Ja, ja nur, nicht dass es einfach einfach Mitglieder haben festgehalten und sagen, ja, wir machen einen Livestream und nachher tun aber nur wir abstimmen. Das geht ja nicht. Rein formal geht es eben nicht. Ja, ist schon gut. Ich muss Nicht ihnen jetzt irgendeine selber schon, wenn sie Möglichkeit. nicht gemeinsam zusammenkommen. Ja, aber sie haben ja gar keine Möglichkeit, um da zu kommen. Ein Livestream können sie kommen. Ja. Genau, darum muss es da. Okay, also. Ist doch gut. Meint ihr, dass wir den mich als Präsi behalten? Nein. Ihr Sau. Ja, wahrscheinlich haben genau Stürzt das. Ja, Ihr- Ja, und nachher, was Nein, passiert? dann laden wir rein, ich tue den Dömen und er checkt es nicht. Und dann laden wir alle andrücken und dann wieder er. Der hat einfach Verantwortung. Das macht keinen Sinn. Ja, stimmt. Ja oder nein? Ja. Oder andere. Ja, nein, vielleicht. Ja, was ja, nein. Wenn nein ist, muss jemand anders Nein, sein. Ja. Aha. Wenn ihr das wollt, mich. Das wem will sich selber. Sicher darf ich für mich abstimmen. Nein. Wieso nicht? Presi darf man nicht. Okay, du Aber hast für das mich ist meine abgestimmt. Okay. Joshi, du. Nein, ich akzeptiere. Und Nein, jetzt, ich kann noch nicht, ups. jetzt müssen wir, Der Ding und so. wenn ihr den Vorstand, wie er jetzt ist, Nicht so, wer ist das alles? jetzt ist in Globo. Alle, die am Wieder Weihnachtsessen wählen. waren, sind vor. Vanessa. Kick mit Tjag und Vanessa. Nein, das war nicht und sagst du nicht. Geil, sind es nicht. Mhm. Der Lull ist, der Elia ist. Lul, Elia, Benz, Kick mit Elia. Shiu, Dino. Könntest du vielleicht schon Nadine schreiben? Darf ich das so sagen? Eine Abstimmung. Nadine. Ich habe auch Shiu geschrieben und Benz. Was sollst du Mimi. denn Ah ja, kicken? okay, fair. Wieso schon? Wieso nicht? So gut ist es gar nicht Ja, wieso nicht? Bist du sicher? Wir machen alle etwas für den Verein. Wir können eigentlich alle kicken, die nichts für den Verein machen. Mhm. Aber du Also der Lul, der Elia. Elia. Wer ist noch? Was Wir wer ist müssen noch? für Leute reinnehmen, die etwas gemacht haben. Dann kommt Zini Der rein. Jonathan, Simi und die vom Kunstkeller, die den Event organisiert haben. Nein, wir machen das so. Ist gut. Es ist ja eh nur formales Zeug. Am Schluss mache ich alles bis jetzt und frage ich einfach um Hilfe. Aber bald Soll ich wird sich jetzt das Nein drücken? ändern. Oder? Wenn wir nicht mehr Das tut rauskicken. dich, ist mir ganz lieb. Sie helfen dir auch viel. Ja, das stimmt. Wir sicher, helfen ja. gar nicht. Aber nicht beim Organisatorischen, Das stimmt. wo der Vorstand eine Art betreffen Okay. würde. Gut. Wir legen deine Eier. Jetzt warten wir, ob das nachher alles gut kommt. Was heisst warten? Und niemand reingetrollt. Jetzt. Rückblick. Wir haben die coole Webseite erstellt. Das ist super. Da, da, da. Also, du. Ja. Haben wir das letztes Jahr schon gehabt? Weiß es nicht. Aber wir haben sie sicher verbessert. Nein, haben wir letztes Jahr nicht gehabt. Und sie ist wirklich, ich finde sie wirklich cool eigentlich. Für das, dass sie nichts kostet, ist sie lässig. Wir haben Gemeinschaftsräume, nämlich das Filmstudio haben wir jetzt fertig, so dass man es brauchen kann, da wo wir jetzt drin sind. Und wir haben das Musikstudio in Mollis von der Jugendarbeit Klaris Nord, wo wir können, so ein bisschen mitwirken. Das ist auch sehr cool. Da der Werkpunkt gibt es leider nicht mehr richtig. Aber, also schon noch ein bisschen, Gibt's aber nicht mehr in der gleichen Form. Sie sind ja in Schwanden gewesen, in einem mega grossen. Und das, haben sie jetzt, das müssen sie jetzt aufgeben oder haben sie jetzt aufgegeben? Haben sie auch schon lange aufgegeben, oder nicht? Ja. Sie haben ja gezügelt dann. Ah, sind sie nicht aufgegeben? Sind einfach Genau, sie gezügelt. haben gezügelt, auch einen noch grösseren Ort. Und den müssen sie jetzt aufgeben, weil sie zu wenig Leute haben. Und jetzt gehen sie zu einem von ihnen, der im Verein ist, einfach im Keller ein bisschen Platz hat, machen sie es dort. Aber ja, das können sie dann nochmal anpassen. Gut, nachher haben wir eben genau das Musikstudio, das Filmstudio. Danke vielmals, Jonathan. Kennt ihr die Jonathan? Er ist auf Velo-Weltreise gerade. Ah, von dort, von wo ich im Livestream dabei war. Und ihr müsst ihm folgen. Aber kennen tue ich ihn nicht. Schaut, der ist richtig cool. Sag mal. Was willst du sehen? Einfach das Bild, wo man sein scheiß Gesicht sieht. Was ist das Bild da gesehen? Nein, kann ich nicht. Okay. Krass. Unser Verein ist so gross, dass wir nicht mal an Mitglieder kommen. Mega crazy. Siehst du, ja, siehst du, nicht schlecht. Also da müssen wir unbedingt alle, die das nachschauen, oder auch, ja, alle, die das jetzt sehen, in dem Moment, müssen ihm folgen. Das ist so cool. Ja, genau, ihr. Ja, zum Er heisst jono.sway. Jono Sway. Hat er? Warte mal. Und er ist vor, ich weiß nicht, wann das war, warte. Da hat er irgend so einen alten Dude getroffen. Er wird so ein bisschen, so Geschichten zeigen. Ich folge ihm schon. 18 Wochen. Vor 18 Wochen etwa, ein bisschen mehr, ist er, glaub, gegangen. Er ist ein guter, folgt ihm. Wie heisst der? Ah ja, ich habe ihn gefunden. Folgen. Ehre, wem Ehre gebührt. Nachher eben, der Kunstkeller-Event habe ich schon angesprochen. Und dort im Kunstkeller-Event, oder im Kunstkeller sind wir so ein bisschen weiter dran zu überlegen, was machen wir im Sommer. Und im Sommer soll es noch besser, noch grösser werden, das, was wir letzten Herbst schon gemacht haben. Also Glarner Kunst auf dem Silbertablett. Und zudem möchte ich auch weiterarbeiten an dieser Übersicht über Glarner Künstlerinnen und Künstler. Das wäre mega cool. Es wäre wirklich, es wird sehr cool. Glaube ich. Hast du noch kurz müssen auf deine Notizen schauen? Wegen das da? Es wird cool. Das wird sehr Das cool. wird Es wird sehr cool. Nicht, es wird. Ich weiß es eben nicht. Wird. Und ihr müsst alle unseren Podcast hören. Es war eine richtig gute Folge gewesen. Du hast sie noch nicht bearbeitet heute, Nein. oder? Ich mach's noch. Es ist Hey, aber die richtig letzte war auch gute nicht schlecht gewesen. Folge. Ja. Es wird immer besser. Sie kommt heute raus. Und, Die Yoshi macht es dann noch, wenn ich heimkomme. und der Schio und ich sind am Dopaminfasten. Seit dem, also, haben wir Ab dem Montag. Aber am Montag, ja. Ja. Und dann machen Ah, wir erst am jeder. Montag? Ja. Also ich hätte schon ein bisschen angefangen, aber noch nicht ganz. Ab dem Montag fangen wir dann auch an, jeden Tag eine Story aufzuladen auf dem Instagram. Nicht, dass ihr euch verwundert, wenn dort ein komisches Zeug kommt. Und nachher tun wir im nächsten Podcast, darum müsst ihr den heute und den nächste Woche beide hören, tun wir noch darüber reden, was passiert ist mit uns. Ich bin Self-Promo in dem Livestream. Wir müssen mehr Werbung. Ich habe mir vorgenommen, ich möchte mehr Werbung machen für meine eigenen Sachen. Ich mache das zu wenig. Vor allem für unsere Sachen. Für unsere Sachen. Für die Sachen, wo ich dabei bin. Gut. It's ours. Nach der Idee und Plan. Ich schaue so fest, ob die Yoshi wirklich Dopamin dort, Dinge. Ich glaube, er Entzündet. lügt. Nein, das schafft er schon. Wir müssen noch die Regeln. Ja, wir müssen nachher noch die Regeln bestimmen. Die Ideen und Pläne eben sind, das Filmstudio etablieren und bekannter machen, dass wir da, ja, dass das mehr genutzt wird. Nachher ist die Frage, ob wir wollen die Öffentlichkeitsarbeit priorisieren. Was ist eure Meinung dazu? Lohnt es sich, zum mehr so auf Social Media Sachen machen, zum probieren so ein bisschen klarer Internet-Community zu machen, damit die Leute mehr eingebunden sind und wir vielleicht dann mehr Möglichkeiten haben? Lohnt sich das? Oder sollten wir wie mehr im persönlichen Kontakt bleiben? Wisst ihr, wie ich meine? Hm, Was nicht ganz. denkt ihr? Wieso Aha. Internet nicht Sache ist doch gut. Aber es bräuchte So jemand, wie der jetzt Social Media weitermachen, endlich mal richtig durchzieht. Ja. Ja, die Frage Das ist, ob Mimi es hat mal sich lohnt. Ja, das Mimi hat mal gesagt. Die Frage ist, ob es sich lohnt, dass wir irgendwie eben die Mimi fragen oder ich ein bisschen etwas machen oder jemand von euch, um ein bisschen mehr Social Media Arbeit zu machen. Weil irgendwie wäre es mega cool, wenn wir so, wenn der Hobbykeller als YouTube- und Insta-Sache so ein bisschen eine Grösse hat im Glarnerland, dass man wie davon weiss wirklich. Weil dann hätten wir vielleicht ein paar mehr Möglichkeiten. Dann würden zum Beispiel Leute dann den Livestream schauen, Sachen, und dann wäre es vielleicht auch ein bisschen lustiger, könnte man mehr Einfluss in dem Sinn haben oder mehr Sachen abmachen, Netzwerke und so. Ob sich das lohnt oder ob wir wie noch zu wenig Angebot haben für die Leute. Also ja. Ich will nicht einfach random machen. Hä? Ja, ich will es halt nicht einfach random machen, sondern einfach dann, wenn wir etwas haben. Aber dass wir vielleicht mehr schauen, dass wenn wir etwas haben, dass wir es auch wirklich teilen. Weil ich meine, das beste Beispiel ist das Video, das du irgendwie gestern so rausgebracht hast, wo das Wandstreichen vor einem Jahr drin ist. Und ich meine, das ist schon eigentlich, das ist dann ein Pain, Ja. dass man es so nicht macht. Ja. Aber ich meine, ich würde jetzt nicht einfach random Videos machen, nur zum irgendwie alle 3 Tage ein Reel drauf tun, weil jetzt Reels promoted werden. Nein, Ah. Nein, das schon nicht. Aber irgendwie, die Frage ist so generell, ob sich das lohnt. Ich weiß nicht, ich kann will eure Meinung haben, ob es sich lohnt oder nicht. Nein, Ja, die haben das es ist meine durchgemacht. Antwort. Ich mal geglaubt. Gut. Und ihr? Ja, voll. Ich sau ihn. Okay. Nachher war eben noch der Workshop gewesen zur Vereins- und Kunstförderung. Irgendwie mit der Gemeinde oder mit dem Kanton oder so, wo ich Bock hatte zum machen. Ein Workshop. Ah, das hast du nicht mitbekommen. Nein. Du Was bist für ein ja- Workshop? Dir habe ich das erklärt, das, was ich vorher erklärt habe. Aha, ja, du bist noch gar nicht da. Mit der Kunstförderung. Ja. Ja, aber was hat es mit Workshop zu tun? Ja, es wäre eben mega cool. Also es ist so, ich bin in Chur gewesen mit einem Kollegen wo von der PH, wo selber Musiker, angehender Musiker ist. Und er hat erzählt von einem Event, das sie in Chur gemacht haben, wo irgendwie offiziell von der Gemeinde Chur oder von der Stadt Chur oder von der, ich glaube von der Stadt Chur oder so, haben sie einen Workshop gemacht, wo jemand von der Gemeinde oder ein paar Leute von der Gemeinde eine Art ihnen erklärt haben, an Künstlerinnen und Künstler, wie dass man sollte einen Förderbeitrag eine Art machen, wie, was man für Möglichkeiten hat und so weiter. Und dann habe ich gedacht, wow, mega cool, ich will das eigentlich im Glarnerland auch haben. Und das wäre so ein Projekt nächstes Jahr. Okay. Genau. Was sind eure Ideen? Gibt es noch Ideen von euch, die ihr wollt machen nächstes Jahr? Ich wäre eben für den Event wieder gewesen, aber wenn du den eh schon geplant hast, dann ist das ja, Ja. gut. Ja. Aber sonst, ich meine, wir können jetzt ja mal mit dem Podcast weitermachen und sonst so kleine Sachen und schauen, was sich ergibt daraus und so. Aber ich Top. will jetzt noch nicht allzu viel ansagen, sondern eher schauen, wie es sich entwickelt, weil sonst sagen wir, machen wir dies, machen wir das und dann machen wir es gleich nicht. Hingegen, wenn es dann einfach so spontan kommt und sich dann entwickelt, finde ich es besser. Du bist so ein gescheiter Mensch. Josh. Manche, ja. Die Weisheit in Person. Gut. Gibt es sonst noch Sachen? Die Joshi hat Kopf und Seitenstechen. So ein Outdoor Nicht Seitenstechen, Alter, Seitenprellungen, Kollege. Also, scheiß Fritz, So ein Alter. Outdoor-Ding da. So ein Calisthenics Park Ding oder was? So refresh. Ja, wo? Irgendwo. Jetzt haben wir letztes Jahr haben wir uns das schon vorgenommen. Mhm. Es wäre schon mega cool. Spielplatz gehen. Mann, Schiu. Ich weiß ja nicht, aber ich fände es ein bisschen komisch als Mami mit einem kleinen Kind. Was als Mann? Aha, wenn Bist Leute du Mami? eben- Hast du ein kleines Kind? Heb deine Fresse. Ja, ich weiß nicht. Ja, das kann man ja machen. Haben wir, wenn wir ein Grundstück haben, können wir es machen. Okay, wir brauchen aber wir zuerst das brauchen- Grundstück. Wir brauchen das Hobbykeller-Grundstück. Von wegen Sachen ankündigen, die Also, wir dann nicht wenn machen. Ja, ihr irgendetwas was ist, habt, hebt es ab. Was ist, wenn du einfach so einen Schrebergarten mietest oder so? Ja, verpiss dich schnell. Schrebergärten haben die Das Leute darfst rundum nicht. gar keine Freude. wenn Du so darfst etwas nicht einen machst. Schrebergarten zweckentfremden. Darfst nicht. Ah, okay. Okay, wie kannst du die Fläche? Aber wir können unten dran noch ein bisschen Gemüse abbauen. Ja, gell, dann Das hast, ist einfach so. dann hast du noch mehr Willen, zum nicht runterzukommen. Du kannst so Bohnen wachsen lassen am Gerüsthaufen. Irgend so ein. Ja. Die hier Aussendungen ein Projekt. Die Jugendarbeit, wo da, wo wir sind, die Gaswerk, die von der Mitte, haben irgendein Projekt, was sie da draussen wollen etwas machen. Wo ich Die das schon hässliche Kletterwand. Nein, sie wollen da draussen irgendwie Hässliche so einen Kletterwand, fetten ja. Park machen. Ich weiß nicht, ob Skatepark oder irgend so. Da mache ich mit. Und vielleicht könnte man dort etwas eine Art, weißt, einbringen. Ja, aber- Oder der Nukleus, das ist auch das Thema. Der Die was? tilten mich zwar eben, weißt du, die Leute Das an. Teil dort die Überbauung, die sie nachher machen. Aha, dort hat mein Frühler Bauleitung. Dein Bruder? Stromplanung. Wirklich? Hm. Nice. Krass. Ist das jetzt schon voll? Ist das schon 100 Pro, dass das kommt? Ja. Nice. Ja, und dort kann man als Gemeinde und als Bürgerinnen und Bürger können wir dort auch mitwirken. Und dann könnte man dort sagen, hey, wir würden gerne so einen Calisthenics Park haben, weil es sonst nirgends gibt. Aber haben die auch Outdoor-Flächen? Ja, Ja. die haben viele Autoflächen. Die haben so mega Frage ist, ob die generationenübergreifendes privat ist. Wohnen und Dings. Ja, nein, die Idee ist, glaube ich, dass es so halb öffentlich ist. So. Dass man schon schaut, dass die, die Da dort aussen ist wohnen- schon geil. Da, wo der scheiß Unterstand ist, kann man fett krass einen machen. Was, gerade da hinten? Also, Nein, gerade da. Ah, Wo sie die Fake-Kletterwand haben geschoben haben. Aber ich finde es nicht so cool, mit diesen Leuten das zu machen. Ich finde, dass ein fettes Schild Hobbykeller da oben drüber steht. Aha, Und dass es uns ist. dass es uns gehört, Eine Art damit man kann Werbung generieren. Ja, aber auch damit einfach, dass wir ein bisschen mehr können entscheiden wahrscheinlich. Ja. Ja. Nicht, dass der neue Jugos einfach den Calisthenics-Platz brauchen, um uns saufen zu saufen. An Jugos gesagt, ich meine Jugendliche. Jugendlich. Okay, Gut Ja. geredet. Das ist gut. Ich war weiss, genau was auch so einer gewesen. Ja, und das wollen wir nicht. Ich will nicht mich haben. Wir schliessen unser Ding ab. Ja, ich hätte einen Lattenverschlag gemacht, Wir ja. haben keine kleine Bands. Nein, wir haben keine kleine Bands. Weil das Gefühl haben, Das sie sind sind die krass, weil Schlimmsten, sie das zuerst sind mal die in ihrem Leben Schlimmsten, Alkohol Alter. entdeckt haben. Ja. Okay, bleiben wir an dem Thema auch dran, aber wir versprechen jetzt mal noch gar nichts. Also Wir ich versprechen- verspreche euch, Wir versprechen generell gar nichts, weil wir haben keine Ahnung, was wir dann durchsetzen. Gut, cool. Das ist nur negativ. Crazy Maisie! Yeah. Gibt es noch etwas? Nein. Ja, wir schauen jetzt nochmal da die Stats an für unsere Ob wir Umfrage. gewählt sind oder nicht. Ganz viele Leute haben sich Das gemeldet. ist Das Ding so ist wie so, es hat niemand anders mitgemacht. Nicht mal